Wir haben Kinder oder wir sind Kinder und alle vielleicht gleich. Mindestens am Anfang. Wir sind in einer Schule, alle Schüler sind gleich. Aber was macht Unterschied? Das ist so interessant und wichtig. Warum bestimmte Kinder was im Leben kriegen? Warum die andere vielleicht einfach? Sie also haben Probleme, Konflikte im Leben und lebenlang haben sie Probleme. Etwas macht Unterschiede. Was macht eigentlich? Darüber diskutieren wir heute. Warum einige kriegen gleich nach dem Abschluss. Sie kriegen Jobs. Die anderen, sie arbeiten 5 Jahre, 6 Jahre, aber kriegen danach auch nicht. Vielleicht es gibt etwas hinter dem Kind. Betreuung, vielleicht richtige Unterstützung, vielleicht gute Gewohnheiten, vielleicht noch etwas. Ja, darüber diskutieren wir. Einige Kinder also lernen nicht diese Soft Skills und dann, wenn sie mit jemandem sprechen, dann fühlt man sich nicht gut, weil das Kind gar nicht weiß, wie etwas gesagt wird, wie man richtig verhält und die anderen fühlen auch nicht. Sie genießen nicht eigentlich das Zusammenbringen. Okay. Wer beginnt? Wer beginnt? Ja, bitte. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Johns Thema. Ich denke, die Betreuung geteilt in 3 Kategorien. Erste ist Mentalbetreuung, zweite ist Gesundheitsbetreuung und dritte ist Bildungsbetreuung. Diese Kategorien sind so wichtig für Kinder. Für Mentalbetreuung haben gut und glückliche Atmosphäre. Glückliche Atmosphäre ist nicht nur mental, sondern auch für Gesundheit. Ich habe gehört, ob das Kind gut und positive Mentalleistung haben, danach verbessert so schnell. Für die Mentalbetreuung haben wir viele Aktivitäten, zum Beispiel geben für Mentalspielzeuge, spielen mit Kindern, gehen ins Park oder Natur. Für Gesundheit kann man Bioessen benutzen. In meinem Heimatland die Situation ist anders als Stadt. Viele Menschen haben keine Zeit, weil sie im Bauern arbeiten. Ja, das ist alles. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bitte schon. Sehr schon. Ja. Einige, also zum Beispiel die Haare. Wenn sie richtig gepflegt sind, dann sehen sie gut aus. Oder die Gewohnheiten. Einfach. Eigentlich alle Kinder haben diese gute oder schlechte Gewohnheiten. Aber die werden auch gelernt, unterrichtet, beigebracht. Zu Hause vielleicht in der Schule, vielleicht in der Nachbarschaft. Sie lernen ständig voneinander. Und die Eltern müssen eigentlich das garantieren oder kontrollieren, ob die Kinder etwas richtig beigebracht werden oder nicht. Ja, Freunde, Ihre Erfahrungen, Meinungen, wie kann man diese Beste eigentlich ermöglichen? Das ist das Thema dann.
Kushi, hast du schon gesprochen? Nein, Herr. Okay. Sag mal dann, Ja. hast du Kinder? Aber ich habe... Nein. Nein. Okay. Ja. Aber ich habe dieses Thema ein bisschen anders verstanden. Okay. Was hast du verstanden denn? Ja. Guten Tag alle. Okay. Viele Eltern beschäftigen sich mit ihrem Berufsalltag. Darum haben sie weniger Zeit für ihre Kinder. Dafür benötigen sie Kinderbetreuungsstätte, sodass jemand auf ihre Kinder aufpassen kann. Vom Anfang hat eine Mutter um mich gekümmert, weil sie eine Hausfrau gewesen ist. Darum habe ich keine Erfahrung mit den Kinderbetreuungsplätzen. In meinem Heimatland gibt es viele Dienstleistungen für Kinder. In der heutigen Welt gibt es mehr Kleinfamilie und berufstätige Mütter, daher diese Dienste einfach verfügbar ist. Jetzt sage ich die Vorteile. Die Eltern können sich besser auf ihre Büroarbeit konzentrieren und sie können bessere Leistung im Büro liefern. Es minimiert die Verantwortlichkeit der Eltern. Die Nachteile sind, es minimiert das Verständniskeit der Kinder mit ihren Eltern, weil sie ein wenig Zeit mit den Eltern verbringen. Es steigt die Ausgaben der Eltern aus. Immer gibt es ein bisschen Risiko, weil es ein Fremdservice ist. Nach meiner Meinung sollten sich die Eltern selbst um ihre Kinder kümmern. Sie sollten sich wenig auf die Kinderbetreuung verlassen. Im Notfall könnten sie um die Hilfe von ihren Eltern bitten. Ja, das ist alles. Danke. Sehr gut. Ja. Noch jemand? Die Eltern spielen natürlich entscheidende Rolle und demgemäß verhalten die Kinder dann später. Wenn die Eltern gute Gewohnheiten haben, dann haben möglicherweise die Kinder auch gute Gewohnheiten. Wenn die Eltern höflich sind oder gut sprechen können, dann können die Kinder auch. Das wird normalerweise so gesehen. Also das ist auch manchmal nicht so eigentlich. Es könnte sein, dass die Kinder lernen extra oder die Eltern sind vielleicht gut, aber die Kinder verhalten sich nicht so gut. Das könnte auch sein, aber in meisten Fällen, die Kinder beobachten die ganze Zeit, oh, wie Papa spricht, wie die Mama was sagt und dann sie wiederholen das. Ja. Sie beschimpfen, wenn die Eltern schimpfen schon viel und gerne zu Hause, dann wird natürlich, jo. Ja, Priyamada, bitte schon. Ja, hallo, guten Tag alle zusammen. Heute diskutieren wir über das Thema die beste Betreuung für mein Kind. Das ist ein interessantes Thema. Heutzutage sind die Eltern besorgt, dass wir wieder arbeiten müssen. Deshalb ist es für alle sehr wichtig, die beste Betreuung für ihr Kind zu finden. Jetzt möchte ich ein paar Optionen für die beste Kinderbetreuung in Deutschland vorstellen. Wenn beide Eltern berufstätig sind und die Kinder unter 3 Jahren alt sind, dann ist die Krippe die beste Option. Es gibt eine staatliche Website, auf der man sich anmelden muss und dann gehen die Kinder dorthin. In der Krippe werden die Kinder betreut, zum Beispiel gefüttert, geschlafen, mit verschiedenen Spielzeugen gespielt und so weiter. Aber es ist sehr schwierig, einen Platz zu bekommen und es gibt eine lange Warteliste. Das ist eine gute Idee, weil die kleinen Kinder unter sich spielen können oder die nächste Option ist Tagesmutter. Die
Tagesmuster ist auch eine Option für berufstätige Eltern, aber sie berechnet pro Stunde. Der Kindergarten, die letzte Station von der Schule. Nach 3 Jahren gehen die Kinder in den Kindergarten. Auch dafür müssen wir uns online anmelden und dort werden die Kinder richtig betreut. Die Kinder essen in der Regel ihr Mittagessen und Snacks und spielen den ganzen Tag. Sie spielen und freuen sich mit anderen Kindern. Manchmal gehen sie auch zum Schwimmen und in die Turnen, sich zu bewegen. Und, erst möchte ich meine Erfahrung sagen. Ich habe 2 Kinder und ich will nicht arbeiten bis jetzt. So wenig Fleiß meine Kinder Vollzeit und auch mein Mann nach der Arbeit kümmert sich um sie. Wir versuchen, sie glücklich zu machen, indem wir ihre uns erfüllen. Manchmal gehen wir alle in den Park zum Spielen und manchmal zum Einkaufszentrum für Einkaufen. Am Wochenende, wenn das Wetter ist gut, versuchen wir neue Orte zu erkunden und dadurch werden die Kinder glücklicher. In meinem Heimatland sind heutzutage viele Eltern berufstätig, so dass es überall Krippen und Kindergarten gibt, in denen die Kinder besser betreut werden können. Aber wir leben in einer großen gemeinsamen Familie. So können die Kinder auch nach der Schule mehr Aufmerksamkeit, Liebe und Zuneigung von den Großeltern bekommen. Das ist eine große Freude für die Kinder, bei den Großeltern zu sein. Und die Vorteile sind, wenn die Kinder in die Krippe oder den Kindergarten gehen, verbessern sich ihre Lernfähigkeiten. Sie lernen sich in einer Gruppe zurechtzufinden, sich gegenseitig zu helfen und sich einander zu kümmern, weil sie es lieben, einander zu folgen. Sie werden sich nicht langweilen. Eltern können Zeit sparen und sich auf ihre Arbeit konzentrieren. Nur Nachteil sind, manchmal hört man, dass die Kinder in der Krippe nicht richtig betreut werden. Deshalb ist es wichtig, dass man sich für eine gute Krippe entscheidet, bevor man die Kinder dorthin schickt. In der ganzen Tagbetreuung können die Kinder nicht die richtige Liebe und Zuneigung der Eltern erfahren. Die Kinder brauchen geistige, gesundheitliche, körperliche und soziale Versorgung. Meiner Meinung nach muss ich als Mutter sagen, dass die Betreuung durch die Mutter die beste Betreuung für Kind ist. Niemand kann sich besser um Kinder kümmern als die Mutter. Abschließend möchte ich also vorschlagen, dass vor allem die Mutter sich am meisten um die Kinder kümmern sollte und auch der Vater spielt eine wichtige Rolle bei der Betreuung und Erziehung der Kinder in der richtigen Richtung. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Danke sehr. Sehr schön, Priyamada. Wunderbar. Also wenn wir die persönliche Erfahrung auch teilen, das hilft natürlich gegenseitig. Vielen lieben Dank. Das ist toll. Okay, jetzt Rashmi. Bitte schon. Ja, Sie sind dran. Guten Morgen alle. Heute diskutieren wir die beste Betreuung für mein Kind. Und ich möchte in einer chronologischen Liste beginnen. So, wenn eine Frau schwanger ist, müsste die Regierung Schwangerenbetreuung geben. Es ist jetzt auch verfügbar, aber die Qualität muss besser sein und es muss mehrere Institute geben. Ich habe
Ich habe viele Frauen gesehen, die in einer langen Linie warten müssen. Und wir wissen, dass wenn eine Frau schwanger ist, ist es sehr schwer für sie, in einer langen Linie zu warten. Deshalb wird es besser, wenn wir mehrere Instituts haben. Freistellung für Geburt ist auch sehr wichtig. Wenn ein Kind, wenn Eltern Kinder bekommen, sie brauchen Zeit, um diese neugeborenen Kinder zu kümmern, weil sie brauchen sehr viel Kümmern. Wir bekommen Freitag für gleich nach der Geburt eines Kindes, aber es ist zu wenig. Wir brauchen mehrere Tage und für beide Eltern, weil Frauen mehr Tage als Männer bekommen. Es ist sehr schwer, weil die alle Verantwortlichkeit um die Mutter fehlt und der Vater kümmert sich nicht so viel an dem Kind, weil er nicht so viele Freizeit bekommt. Ausbildungsmöglichkeiten sind auch sehr wichtig. Jetzt auch wir haben freie Ausbildungsmöglichkeiten in die offiziellen Schulen, aber die Qualität ist nicht so gut. Und die Optionen sind nicht zu viel. Ich wünsche, dass in der Zukunft es bessere Qualität von Ausbildung in die offizielle Schule gibt. Wir brauchen mehrere Optionen in Interessensgebieten. Mehr Spielplätze neben die Häuser in die Nachbarschaft. Wenn ich die Olympiade gehört habe, sie haben auch gesagt, die Frauen-Hockey-Team von Indien hat auch gesagt, dass in Ausländer es gibt mehrere Einrichtungen für die Kinder und deshalb die anderen Länder spielen besser als unser Land, weil sie die Einrichtungen gleich seit ihrer Kindheit bekommen. Deshalb brauchen wir mehr Einrichtungen für Spielen und andere Interessensgebiete. Jetzt komme ich zu Kindergeld. Viele Ausländer, in vielen Ausländern bekommen die Eltern Kindergeld für ihre Kinder. Zum Beispiel in Deutschland auch gibt es Kindergeld. Mit diesem Geld können die Eltern um ihre Kinder kümmern. Aber in Indien bekommen wir nicht solche Geld. Wir müssen auch das hier in Indien haben. In Ausbildung, wenn wir sehen Ausbildung, die Kenntnisse von Leben ist nicht ein Teil von dem Curriculum von unseren Schulen. Es fehlt und es ist sehr wichtig. Zum Beispiel in Japan, die kleinen Kinder, sie lernen, wie man sich benehmen soll. Zum Beispiel in einem Bus. Wenn sie in einen Bus einsteigen, dann müssen sie sehen, wenn es eine ältere Person gibt, müssen sie ihre Platz zu sie geben. Oder wenn sie eine schwangere Frau sehen, müssen sie ihren Platz zu ihr geben. Und wir brauchen diese Kenntnisse in unseren Schulen auch. Das macht unsere Kinder mehr höflich. Weil die Suizidrate in unserem Land sehr hoch sind,
müssen auch die anderen Aspekte vom Leben in unserem Curriculum haben. Zum Beispiel, wie man Misserfolg akzeptieren sollte oder Ablehnung akzeptieren sollte. Das beibringt unsere Kinder, dass nicht das Leben ist mehr als nur berufliche Fortschritte und wir müssen auch eine gute Person sein und es gibt Misserfolge und Ablehnungen in unserem Leben, aber das bedeutet nicht, dass das Leben ist nicht wertvoll. Die Gebühren für Ausbildungen und Universitäten sollen nicht so hoch sein, damit alle Personen sich ausbilden können. Die Halbtagsstelle müssen verfügbar sein in unserer Gesellschaft. Zum Beispiel in mehreren Ausländer sehen wir, dass Kinder, die auf der Uni studieren, arbeiten in McDonald's oder Domino's oder kleine Cafés, um Geld zu verdienen, damit sie sich unterstützen kann. Aber in unserer Gesellschaft gibt es ein Problem. Wenn Sie eine Person in einem wenig verdienenden Jobplatz sehen, wir halten sie nicht für gut. Und das ist sehr schlecht. Wenn eine Person, die studiert, kann er nur eine Halbtagsstelle bekommen, weil er ist fleißig, er hat andere Verantwortungen. Ja. Und die Gesellschaft muss es erkennen und ihre Sichtpunkt verändern. Am wichtigsten, Eltern sollen ihre Kinder eine gute Karriere einschlagen, aber nicht mit Gewalt sie es auswählen lassen. Eltern müssen Zeit für ihre Kinder haben und es muss auch Kinderkrippen geben, zum Beispiel in Deutschland, wie Priyambada hat schon gesagt, nach der Weltkrieg in Deutschland gab es viele Kinderkrippen und die Regierung hat es möglich gemacht, dass ihre Kinder werden gut umkümmert und damit die Eltern haben viel gearbeitet, um seinem Land erfolgreich zu machen. So, diese Einrichtung von Kinderkrippen sollen auch verfügbar in unserem Land sein. Alles Dankeschön klar. für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön. Also das heißt, wir sollten natürlich Wert an andere Sachen auch haben. Nicht nur beruflichen Erfolg oder das schätzen wir ja auf jeden Fall. Aber die schönen Beispiele, wie Sie erwähnt haben, in Japan, in Deutschland, also überall, wenn die Kinder, noch wenn sie zu klein sind, lernen das. Eigentlich, das wird nur am Anfang als Kind gelernt. Wenn sie schon einmal ein Baum geworden sind, dann können sie nicht an einem anderen Platz gepflanzt. Das kann nur am Anfang. Am Anfang akzeptieren wir sind offen, wir lernen leicht. Aber später haben wir Egoismus und auch andere, vielleicht keinen Raum im Kopf mehr, Neues zu akzeptieren. Also das ist wirklich so schon. Wir sehen kleine Kinder manchmal und wir nur wünschen, ich hätte auch so ein Kind oder vielleicht mein Kind würden vielleicht auch so verhalten. Wir sehen, aber unsere eigenen Kinder verhalten nicht so gut, vielleicht oder besser. Das hängt davon ab, eigentlich, wie wir sie beigebracht haben. Natürlich. Okay, jetzt haben wir Amitabh. Bitte schon, ein nach dem anderen. Alle dürfen natürlich Ihre Meinung, Ihre Beiträge hier. Bitte. Guten Tag an
alle. Meiner Meinung nach diesem Thema ist, dass eine beste Betreuung, die wir unseren Kindern geben können, sind gute Gewohnheiten. Und für gute Gewohnheiten eine gute Umgebung sehr wichtig ist. Durch gute Umgebung bedeutet ich eine Umgebung mit Sauberheit und gute Dinge wie Geschichtsbücher oder Spielzeuge, dadurch Kinder etwas lernen können. Es ist nicht wichtig, dass die Bücher oder Spielzeuge teuer sind. Eine billige Sache, dadurch Kinder besser lernen können, sind auch gut und wichtig. Und durch gute Gewohnheiten können die Kinder in der Zukunft verantwortlich sein. Und auch es ist wichtig, um eine gute Erziehung zu haben. Und wenn die Kinder mit guten Gewohnheiten kümmert sind, können sie verantwortlich sein und diese Gewohnheiten helfen ihnen auch, um besser Verhältnisse außerhalb des Hauses zu machen. Wenn wir sehen, ein Kind mit guten Gewohnheiten, das Kind ist immer von anderen geschätzt ist. So die Weltgewohnheiten und eine gute Umgebung ist sehr wichtig für ein Kind, und die anderen können ist von die finanzielle Situation von den Eltern abhängig ist. Ja, danke. Sehr gut. Wunderbar. Okay, noch jemand? Ja, gerne. Bitte schon. Guten Tag alle. Heutiges Thema ist die beste Betreuung für mein Kind. Auf ein Kind aufzupassen ist die letzte Aufgabe der Welt, und nur Mama macht es ganz einfach. Die Verbindung zwischen Kind und seine eigene Mutter ist die schöne Bewegung der Welt. Als ich Kind war, das war nur meine Mutter, um auf mich zu kümmern. Sie tut alles für mich, von Janeputzen bis Tagen in der Nacht. Ich bin sehr dankbar zu meiner Mutter und Innovative. In meinem Heimatland nur Frauen kümmern seine Kinder, aber heutzutage manchmal man auch Christen. Ich sah meine Schwester, die heiratet 3 Jahre zurück, jetzt sie hat eine schöne Tochter, die ist 6 Monate alt. Meine Schwester liebt sie sehr und kümmert sich um den ganzen Tag. Im Moment haben wir das Gefühl, dass sie ist nur vor ihrer Tochter lebt. Immer eine Mutter hat viel für ihre Kinder geopfert. Sie verlässt ihr Studium, Job, Dinge, sie macht nur für ihre Kinder. Und wenn ich fragte meine Schwester, warum du kompromittierst so viel? Sie antwortete, ich stehe zur Verfügung, wann immer meine Tochter mich brauchte. Also habe ich meinen Job gekündigt, der mir 45.000 Monate gab, und ich bin mit meiner Entschuldigung zufrieden. Das Gefühl, mit ihrem Kind zusammen zu sein, ist etwas, das ich immer noch nicht beschreiben kann. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr gut. Ja. Alles können wir eigentlich nicht beschreiben. Wir fühlen und dann vielleicht wünschen etwas für uns. Okay? Bitte schauen, Shubham. Ja. Hallo, guten Morgen an zusammen. Heutiges Thema ist die beste Betreuung für mein Kind.
oder meine Kinder. So, heutiges Thema ist etwas Neues für mich, wenn ich ein Vater wäre und hätte ich meine lieben Kinder, dann könnte ich heutiges Thema besser verstehen oder kann ich es wie einen Vorteil haben. Aber leider bin ich ledig und habe keine Kinder, aber trotz versuche ich etwas darüber zu sprechen. Die Kinder sind neugierig und die versuchen immer etwas Neues zu machen. Die wollen nur das, was verbessern ist und die machen und nachahmen das. Und wir geben ihnen viele Warnungen vor, dass es nicht zu tun oder die Kinder sollen solche Dinge nicht machen, sie ihnen beschädigen lassen. So, aber aber was ist eine genaue Rolle ihrer Eltern ist, das kann auch eine extra Liebe sein von der Elternseite, wie zum Beispiel manche Eltern sind extra schützender oder sie verwohnen ihren Kindern zu viel. Aber extra schützender bedeutet, sie lassen ihre Kinder nicht spielen, sie verwohnen ihnen zu viel. Erlauben ihnen nicht etwas Neues auszuprobieren. So dann in diesem Fall lernen die Kinder nicht so viel und leiden sich unter immer das Gefühl der Minderwertigkeit. So in solchen Fällen ist auch nicht gut und umgekehrt. Manche Eltern haben keine Zeit für ihre Kinder und sie sind immer auf der Suche nach einer Babysitter oder einem Jugendarbeiter, damit sie solche Responsibilität oder Verantwortungen vermeiden können. Solche Fälle ist auch nicht gut. Als Priyanka schon darüber gesagt hat, dass die Mutter ist die beste Betreuerin für ihre Kinder. So natürlich, was Mutter beibringen kann, solche Basis kann nie Institution oder nie Schule lehren oder beibringen kann. So, aber heutzutage wir haben auch jetzt gesehen, dass manche Eltern sind so materialistisch. Sie beschäftigen ihren Kinder immer mit etwas, solcher neuen Kurs, mit immer etwas, solcher Junior Hat, Coding Kurs. Sie beibringen ihre Kinder die Wettbewerbe doch in ihrer Kindheit. Das ist immer gefährlich. Die Kinder sollen in ihrer Kindheit nur spielen und die Basis des Lebens lernen, nicht solche Coding-Kurs und andere Kurs. Ja, wir verstehen, dass wir leben in einer sehr rasende, veränderten Wettbewerbswelt. Aber trotz müssen wir verstehen, dass Kinder brauchen auch ihre Freiheit und sie sollen ihre Freiheit genießen. Und natürlich bei Indien gibt es solche Probleme nicht so viel als die anderen Länder. Aber bei uns Familie ist ein soziales Institution, wobei die Kinder lernen die Basis des Lernens, wobei die Mutter beibringen ihnen alles. Dann die Mutter kümmert ihre Kinder so gut, so solche extra Probleme gäbe es bei uns nicht. Sehr schön. Kinder sagen nicht, aber sie verstehen schon. Und die Eltern, besser gesagt die Mutter, so wurde hier auch zweimal erwähnt, die Mütter könnten vielleicht besser etwas beibringen. Ja, haben sie teilweise recht. Die Mutter verbringt eigentlich die Zeit mit Kindern. Sie beschäftigt sich mit den Kindern die ganze Zeit. Die Kinder, wo die Kinder eigentlich, mit wem die Kinder Zeit verbringen, lernen sie natürlich von dieser Person. Und deshalb, wir kümmern uns also so viel um die Kinder. Und deshalb sorgen wir auch eigentlich manchmal für die Kinder, wenn sie in der Nachbarschaft einfach spielen. Aber wir wissen schon Bescheid.
das Nachbarkind ist also kein gutes Beispiel oder ein böses Kind und dann wollen wir nicht, dass das Kind auch mitspielt. Also das ist automatisch, wo das Kind eigentlich Zeit verbringt, mit wem das Kind also zusammen ist, das wirkt. Das spielt eine große Rolle und so lernt das Kind auch Beobachtung. Ja. Okay, noch jemand? Wer will dazu was sagen? Kinder. Welche Kinder mögen Sie normalerweise? Die gut eigentlich gefleckte Kleidung zum Beispiel hier tragen oder natürlich nicht, die nicht also gutes Benehmen können. Also wir mögen solche Kinder nicht, die falsch benehmen, aber sie etwas können, sie höflich sind, sie vielleicht respektvoll sind und sich gut verhalten. Wir mögen sowas. Oder welche Qualitäten mögen Sie normalerweise? Was wollen Sie, dass Ihre Kinder sollten mindestens das lernen? Oder einfach jemand über eigene Erfahrung was sagen will? Könnte schon. Ein bisschen ernsthaftes Thema, egal ob Sie Kinder haben oder nicht. Shimon hat gesagt, ich habe keine Kinder. Ja, natürlich. In Indien sehen wir die indische Spielzeuge, die sind gleich, sodass die Kinder besser lernen können. Sie können spielen und auch lernen und auch körperliche Bewegung machen. Vielleicht wir sagen, ein Spielzeug, dadurch Kinder laufen lernen können. Das ist ein Spielzeug, die ist die als Spielzeug wichtig und auch es hilft die Kinder laufen besser zu laufen und oder laufen zu anfangen. Und da gibt es auch viele Geschichten von den Großeltern, die in Indien bekannt sind. Dadurch die Kinder eine morale Ausbildung haben und auch die Zeit verbringen oder genießen. So eine gute Betreuung ist, dass nicht die Kinder helfen oder auch, aber auch dadurch die Kinder etwas lernen. Ja, danke. Sehr schön. Ja. Noch jemand bitte? Okay, gut, ich denke, die meisten haben schon gesprochen. Vielen lieben Dank, Freunde. Also manchmal sind die Themen ein bisschen anders. Ja, Sid will auch dazu was sagen. Und dann ist es. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist die beste Betreuung für mein Kind heutzutage. Wir sind beide Mutter und Vater arbeiten. Denn es wollen alle und beste bieten zu ihrem Kind. In dieser Situation spielt unsere Großeltern sehr wichtige Rolle. Aber es gibt viele Familien, wo die Großeltern nicht verfügbar ist. Dann haben wir nur eine Option, das ist Kindergartenschule. Kindergartenschule passt das Essen, Spielen und ein bisschen Bildung auf. Und es gibt viele Kinderschulen, zum Beispiel Bachpan, Mother Pride und Physikgarten, sehr gut Geld von Eltern. Solche Schule hilft Kinder, gute Gewohnheiten zu schaffen oder bauen. Ich habe auch gesehen, gerade ein paar Bürostellen, die Platz für Kinder. Und
ich habe keine Erfahrung darüber, als ich mit meiner ganzen Familie wohne. Irgendwann bin ich mit meinem Freund einer Schule heißt Bachpan gewesen. Es gibt so viele Leute, die Kinder zu kümmern. Ich denke, wenn die Eltern keine Zeit für Kind hat, dann sind diese Schule gut. Und in die Kinderschule haben die Kinder zu viel zu lernen und nicht gefühlt allein. Die Kinder genießen ihre Kinderzeit mit Familie. Es ist schade und schrecklich. Meiner Meinung nach ist die Mutter immer die besser oder beste Bedrohung. Falls die Mutter nicht zu Hause ist, dann die Großvater. Ja, das ist alles. Sehr gut, vielen lieben Dank, Jeet. Also unsere Kinder bleiben in der Welt, auch wenn wir nicht da sind. Also das heißt, sie sind unsere Kugels und überall, egal wo sie sind, sie werden vielleicht geschätzt oder geschimpft und dann kommt das automatisch zu uns. Es ist besser, dass unsere Kinder sich also gut verhalten, sie also die positive, gute, schöne Atmosphäre schaffen und Menschen helfen und ja, so, aber das ist möglich, wenn wir was beibringen, wenn sie etwas Gutes lernen selbst und sie lernen selbst, wenn wir also gute Menschen werden. Vielen lieben Dank, Freunde, ja, für Ihre Hallo. Beiträge. Ich möchte auch hier etwas erwähnen. Bitte. Ich stimme mit meinen anderen Sprechpartnerinnen und Partnern zu, dass die beste Betreuung für ein Kind kann am besten von ihrer Mutter oder Eltern oder die Familienpersonen er kann bekommen. Aber es gibt viele Situationen, wenn es nicht für lange Zeit möglich ist. Zum Beispiel, wenn die Eltern beide arbeiten, beruflich tätig sind und die Großeltern sind nicht verfügbar, dann spielen eine große Rolle diese Kitas und Krippen und Kindergarten und Kinderpflegestellen aber vor unsere Kinder hier zu schicken, sollten alle Kinder etwas recherchieren, mit anderen Eltern auch diskutieren, ob diese Stellen sind gut oder nicht gut, was sind ihre Erfahrungen und sie sollten auch nachfragen, dass was ist die Qualität von dieser Krippe und was ist die Ausbildung von der pädagogischen, weil heute so viele solche Krippen und Kindergarten in der IE gibt, dass es ist sehr schwierig zu vergleichen, was ist gut und was ist nicht gut für ein Kind. So first, es ist die Verantwortung von den Eltern, dass sie sollten genug über die Krippe oder die Kindergarten oder die Schule recherchieren und genug über diese Stellen finden, sodass sie nicht später bereuen. Ja, und sie sollten auch selbst finden, dass was ist die Öffnungsseiten, weil Öffnungsseiten und wie viele Kinder sind da in einer Klasse
sehr schwierig für eine Pflegeperson zu alle Kinder die Betreuung geben. So, wir sollten diese Sachen Auch im Kopf halten, ja natürlich, Ja. richtig. genau. Da hast du Und die Qualität, Die ja, Qualität von der Krippe oder Kindergarten oder der Schule ist sehr wichtig. natürlich, und wir müssen auch tagtäglich beobachten, wie jetzt das Kind verhält, was er Genau. heute gelernt hat, mit wem er zusammen war. Also das alles müssen wir. Wir sind doch dann verantwortlich für alles, was die Kinder machen. Ja, Ja, und wenn es ein volltagiges Kindergarten ist oder Pflegestelle ist, dann welche Ernährung oder ausgewogene Sachen sie bieten oder nicht, das sollte auch frühzeitig recherchiert werden. natürlich. Ja, vielen lieben Dank, Rina. Danke, Freunde. Es war wirklich toll, euch zu hören. Bis morgen. Bis morgen, Sir. Alles klar, bis morgen.